Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Spielanalyse. Leute, diesmal zum 24. Bundesligaspieltag 3:2 beim BVB gewonnen. Ja, damit die Meisterschaft zu 80% eingetütet, würde ich behaupten. Geile zweite Hälfte, auch dank uns, aber auch dank des BVB. Werbung für die Fußball-Bundesliga in der zweiten Halbzeit, würde ich sagen. Ein sehr, sehr gutes Spiel. Erste Halbzeit sah es ein bisschen anders aus. Bevor wir darauf eingehen, wie immer der Hinweis: Wenn euch gefällt, was ihr seht, typen, liken, kommentieren, abonnieren, Glocke aktivieren, wenn ihr nichts verpassen wollt. Jetzt überschlage ich mich schon beim Sprechen wie Lothar Matthäus. Ich weiß nicht, was ist mit dem Lothar los, bevor wir mal aufs Spiel eingehen. Ist der irgendwie, weiß ich nicht. Man hat gerade bei Lothar so das Gefühl, die letzten Spiele, wo ich ihn als Kommentator ertragen musste, ja, er muss so viele Wörter in seine letzte Lebenszeit pressen, wie es geht, oder was? Der überschlägt sich mehr beim Erzählen wie alles andere. Ganz, ganz wild. Aber gut, sei es drum. Kommen wir mal zum Spiel. Sehr, sehr, sehr starke Anfangsphase von uns. Ersten 10 Minuten waren wir überragend. Ja, gefühlt hat Dortmund da nicht einen Zweikampf gewonnen, hatte 0 Ballbesitz. Danach kam Dortmund immer besser ins Spiel, ja, immer besser auf, immer mehr dagegen gehalten. Natürlich auch, Publikum war von erster Minute da, ja, wie man es gewohnt ist in Dortmund. Das Thema Nico Schlotterbeck ist zum Glück nicht so groß, als dass ich es groß aufmachen muss. Ja. Ich hätte es auch nicht aufgemacht, wenn wir das Spiel verloren hätten, dann wäre das so gewesen. Hätten wir dann mit Sicherheit nicht wegen dieser Szene verloren, aber für mich war es eine rote Karte. So, ja, das kann jeder für sich selber beurteilen. Ja, ich weiß, er spielt den Ball auch. Wenn ich mit offener Sohle auf das Schienbein gehe, auf den Knöchel, ja, sorry, dann ist das für mich eine rote Karte, egal ob du vorher den Ball spielst oder nicht. Ja, aber das muss jeder für sich entscheiden. Zum Glück, ja, Halleluja, Alter, hier 5-mal auf Holz klopfen, hat Stanisic sich dabei nicht verletzt. Ja. Das sah erst echt übel aus. Dann die Elfmeterszene, beziehungsweise davor schon ein Foul. Ich weiß nicht, wie dieser Spieler noch auf dem Feld stehen konnte, aber ja, wie gesagt, sei es drum. Ja, zum Glück muss man das Thema nicht größer machen, als wie es jetzt am Ende des Tages ist. Es war ein verdienter 3:2 Sieg von unserer Mannschaft. Ja, man hätte natürlich auch sagen können, gutes Spiel, hat kein Verlierer verdient gehabt, so wie es der Lothar gesagt hatte. Da hätte ich ihm sogar ein bisschen zugestimmt. Aber am Ende des Tages hat die Mannschaft, die es mehr wollte, will ich gar nicht sagen. Ja, die Mannschaft, die mehr Qualität hatte. Ja. Ich meine, dass dann ausgerechnet der König dieses Tor schießt, der eine überragend schwache erste Halbzeit gespielt hat. Eine gute zweite Halbzeit, der hatte das Tor gemacht. Gegen Dortmund hat er das öfter mal drin, der Josua. Und das hat mich gefreut für ihn. Ich hoffe, das gibt ihm den nötigen Schub, den er benötigt, damit seine Leistungskurve jetzt mal wieder ein bisschen weiter nach oben geht. Ja, wenn man nur die erste Hälfte nimmt, fangen wir damit mal an. Da muss man sagen, mit der Leistung, die wir in der ersten Halbzeit gezeigt haben, abgesehen von den ersten 10 Minuten, gewinnst du keinen Blumentopf. Damit kommst du auch nicht im Viertelfinale der Champions League weiter. Ja, da kommst du auch nicht gegen Atalanta Bergamo weiter. Das war schwach. Ja, das waren gute 10 Minuten, ja, gar keine Frage. Danach war es schwach. Es war viel zu langsam, auch dank unseres Königs. Kommen wir drauf, wenn wir in die Spielerbewertung gehen. Dortmund hatte keinerlei Probleme mit dem Verteidigen gegen uns. Haben es sehr, sehr gut gemacht mit einer 5er-4er-Kette, waren giftig, waren heiß in den Zweikämpfen. Luis Diaz hat kaum einen Stich gehabt. Michael Lissa hat kaum einen Stich gehabt. Haben die Außen sehr, sehr gut gedoppelt, sehr, sehr gut zugemacht. Conny Leimer war gar kein Faktor, war richtig schwach erste Halbzeit. Pavlovic hat es ein oder andere Mal versucht. Jedes Mal stand Kimmich im Weg, wollte unbedingt immer den Ball haben.
Kimmich war überall, nur nicht da, wo er hingehörte und hat überall den Ball gefordert auf dem ganzen Feld, wollte wieder überall sein, hat auch immer den Ball bekommen und hat unser Spiel super lahmarschig gemacht. Super lahmarschig, hat jede Geschwindigkeit rausgenommen, sodass Dortmund gar keine Probleme hatte, sich wieder zu sortieren, wenn mal die Situation da war, dass man mal hätte schnell umschalten können oder das Spiel schnell machen können. War nicht gegeben, ja. Dass du dann so ein Gegentor kriegst, wie du es gekriegt hast, dass es dann noch ausgerechnet Tah ist, der den Fehler macht. Ich meine, gut, Harry Kane war auch noch da, ja, ist nicht richtig, war nicht 3 Zentimeter zu klein wahrscheinlich. Aber Jonathan Tah muss da natürlich anders in dem Zweikampf stehen. Natürlich hat der Angreifende da immer den Vorteil, trotzdem muss Jonathan da in diesem Zweikampf viel, viel stabiler stehen. Ja. Danach hat er ein überragend gutes Spiel gemacht, gerade zweite Halbzeit. Alto Belli, was Jonathan Tah da weggeräumt hat. À la Bonheur, ja, aber das Ding, also Jonas Ulrich konnte da gar nichts dran machen. Ja, das Tor, auch am zweiten Tor konnte Ulrich nichts machen, kann ich schon mal vorwegnehmen. Und wo das Ding in die Halbzeitpause ging, dachte ich mir so, Männer, das wird heute ein schwieriger Abend. Ich habe mir gedacht, so ja, irgendwann wird Dortmund vielleicht müde werden. Ja, eben aufgrund, dass sie unter der Woche gespielt haben, dass es so ab der 70. so unsere Zeit schlägt. Und dann kommt Dortmund aus der Kabine und spielt wie die Feuerwehr nach vorne. Da dachte ich mir, ja, alles klar. Das ist jetzt unser Ding. Weiß ich nicht, was der Gedanke war von Niko Kovac. Ich weiß nicht, ob wir nachher noch eine PK kriegen, wo beide Trainer da sind, ob man dann mal dazu die Frage kriegt und die Antwort. Hätte Dortmund weitergespielt in der ersten Halbzeit, hätten die sehr wahrscheinlich das Spiel gewonnen. Ja, das ist mein Take. Wir haben keinerlei Ideen gehabt im Spielaufbau. Wir waren super lahmarschig. Das hätte sich sehr wahrscheinlich auch nicht viel geändert, wenn Dortmund weiter so massiv gestanden hätte. Es war super, dass sie es getan haben, weil die zweite Halbzeit wirklich wahrscheinlich für einen neutralen Zuseher tipptopp war, ja. Und natürlich auch für unser Spiel war es wichtig, dass Dortmund genau das tut, weil wir haben Räume endlich gehabt, ja. Na klar wurden wir auch hinten reingedrängt. Natürlich hat Dortmund die Chancen gehabt oder Halbchancen gehabt, nicht so wirklich konsequente Chancen, aber dadurch waren Räume da, ja. Dadurch konnte Harry Kane sich auch ein bisschen mehr einbringen, was das Spielgestalten anbelangte. Serge Gnabry hat seine beste Szene dann gehabt. Natürlich auf 'n Zuspiel von Joshua Kimmich. Das ist genau das, was Kimmich kann, ja. So, haben wir schon oft genug gesagt. Wenn er die Zeit hat, da seinen komischen, Lupfball zu spielen und wenn Serge Gnabry auf'm Feld ist, die beiden harmonieren, das läuft blind. Gnabry legt ihn dann perfekt rein für Helby und Helby macht ihn natürlich ganz überlegt in die Ecke. Ja, war auch gar nicht so leicht zu nehmen, war so 'n halbhoher Kackball, ne? War aber sehr, sehr gut gespielt, aber auch nur, weil der Raum da war, ja? So, ne? Das muss man mal ganz klar sagen. Also, ich weiß es nicht, vielleicht wollte Dortmund sich am Ende nicht gefallen lassen, was weiß ich, zu sagen, sie weiß ich nicht, können das Spiel nicht machen oder ich habe keine Ahnung. Ich weiß nicht, was dein Gedankengang war. Mir war's recht, es war endlich 'n offenes Spiel und ganz ehrlich, wenn 'ne Mannschaft gegen uns mit offenem Visier spielt, ja, sorry, dann haben wir einfach mehr Qualität. Punkt, Alter. Ja, guck dir die Offensive an, die da vorne steht. Ähm, und auch die Spieler, die aus'm Rückraum kommen, wie Kimmich, wie 'n Pavlovic, aber auch wie 'n Stani. Ähm, Conny Leimer auf der anderen Seite, da haben wir einfach 'ne Qualität. Wenn jemand offenes Visier geht, dann bin ich immer so, da mache ich mir keine Sorgen, ne? Ja, und das beschreibt die zweite Halbzeit eigentlich schon sehr, sehr gut, ne? Dortmund wollte, ich weiß es nicht, wollte vielleicht nachlegen, das zweite machen und dann wieder, sich hinten reingraben, sodass sie ein Tor Luft haben. Keine Ahnung, vielleicht war das so die Idee, ja? Ja, auf jeden Fall ging's da hinten los, ne? Und als das 2:2 gefallen ist, da war klar, dass das Spiel noch nicht zu Ende ist, ja? Und ich war mir auch sicher, dass wir noch einen machen. Ja, weil Dortmund wollte unbedingt. Dortmund wollte auch den Sieg und das war schön zu sehen. Ewig lange nicht mehr gesehen, so 'n Bundesligaspiel, wo beide Mannschaften den Sieg noch wollten. Und noch mal, kriegen wir die Räume, ja, sorry, ja, dann muss schon viel, viel gegen uns laufen, dass wir das Ding nicht gewinnen, so. Ja, so ehrlich muss man sein.
Ja, das beschreibt das Spiel. Ja, Dortmund hat in der ersten Halbzeit alles richtig gemacht, taktisch. 100%. Ja. Natürlich super viel Glück gehabt, dass Nico Schlotterbeck auf dem Platz bleiben durfte. Warum, ist mir persönlich nicht ersichtlich, aber sei es drum. Kurz zu der Elfmeterszene, klarer Elfer, brauchen wir nicht drüber diskutieren, haben wir erst vor ein paar Wochen genauso gegen uns gekriegt, wo Joshua Kimmich das Bein rausstellt, kleiner Kontakt. War ja sogar mehr Kontakt, wie es bei Kimmich war, brauchen wir gar nicht drüber diskutieren. Diskutieren kann man, warum Nico Schlotterbeck dann immer noch auf dem Feld stand, anderes Thema. Am Ende hat es keine Rolle gespielt. Ja, und damit am Ende ein verdienter Sieg für uns. Ja, da lege ich mich fest. Damit zu 80% Meister. Ja, damit lege ich mich auch fest. Also wir haben jetzt 11 Punkte Vorsprung bei 10 Spielen. Das heißt, du kannst 3 Spiele verlieren von 10 und bist immer noch 2 Punkte vor. Und dann sind wir noch nicht mal beim Torverhältnis. Das heißt, du kannst von 10 Spielen 3 verlieren und 1 Unentschieden spielen und wirst trotzdem noch Deutscher Meister. Ja, also das heißt, du musst 6 Spiele gewinnen von 10 plus ein Unentschieden. Und Dortmund muss auch erstmal alles gewinnen. Ja, das ist natürlich auch so eine Frage, was passiert jetzt mit Dortmund? Fallen die in ein Loch rein, weil jetzt alles weg ist? Die Saison ist gelaufen für Dortmund. Da geht es noch darum, die Champions League klar zu machen. Aber da ist ja auch ein gewisser Punktevorsprung da. Ja, BBC, aber zum Glück nicht unser Problem. Ja, wir haben das Ding nach Hause gefahren und das ist gut so. Damit werfen wir mal einen Blick in die Statistiken. Aktualisiere den Bums hier nochmal. Ja, 3:2 sollte klar sein, war. Ballbesitz 33:67, Abseits 3:1, Fouls 15:10, Zweikampfquote 43,7 zu 56,3, Schüsse aufs Tor 2,6, Schüsse insgesamt 10,14, Ecken 5,2, angekommene Pässe 206 zu 513, Flanken 12,10. Schüsse insgesamt: Michael Olisse 3, Joshua Kimmich 3, Harry Kane 3, Torschussvorlagen Gnabry 1. Zweite war der Elfmeter. Und das dritte zählt nicht als Vorlage, weil vorher vom Dortmunder geklärt war. Gewonnene Zweikämpfe: Upamecano 10, der ach so schlechte und völlig überschätzte Stanisic 8 und Michael Olisse 7. Ballkontakte 103 Kimmich, 98 Upamecano, 91 Tah. Ja, ist die Standardgeschichte bei uns. Und damit gehen wir auch rein in die Benotung. Ja, angefangen bei Vinny. Aufstellung, ja, war 1:1 so zu erwarten. Es war klar, dass er nicht einen Musiala reinstellt auf die 10 in der Startformation, was ich getan hätte. Urbich war nicht so zu erwarten, hat mich gefreut. Conny Leimer als Linksverteidiger war alternativlos, weil nichts anderes da war. Von daher war das fein. Und vorne die 3 war klar. Zentrale mit Kimmich, Pavlo war auch klar. Und ja, da Kimmich das 3:2 gemacht hat, war es aber auch die richtige Entscheidung. Ja, ich hätte Kimmich zum Beispiel nicht aufgestellt, sage ich euch, wie es ist. Habt ihr auch gesehen im Taktikfuchs. Ich denke, der ein oder andere von euch auch nicht. Deswegen sind wir auch nur Sofatrainer. Die Wechsel kurz vor Ende habe ich dann nicht ganz verstanden, aber ging ja gut. Ja, verstanden habe ich es nicht ganz. Um Zeit von der Uhr zu nehmen, weiß ich nicht, waren die Spieler dann auch zu schnell vom Platz runter? War ganz komisch irgendwie. I don't know. Vinny hat aber sonst alles richtig gemacht. Ja, das Ergebnis gibt ihm recht und von daher eine 1,5 von meiner Seite für Vinny. Gut, damit gehen wir rein. Jonas Urbich. Ja, Jonas Urbich kriegt von mir heute die Note 2. Auch wenn ich mich immer schwer tue, wenn Torwart ein bisschen weniger zu tun hat. Er hat heute auch nicht, wir haben es gerade gesehen, was waren es? 3 Schüsse aufs Tor oder was? 2 sogar nur aufs Tor, 10 insgesamt. Was mir imponiert hat, ist bei den Ecken ohne Kompromisse raus, weggefaustet das Ding, ja. Aber auch unter Druck, weil Dortmund hat ja zwischenzeitlich wirklich gut gepresst vorne, immer ruhig geblieben, immer einen sauberen Ball gespielt, nicht einen schlechten Ball, immer den richtigen Spieler angespielt, die Abwürfe immer safe, da war nicht ein schlecht dabei. War super ruhig, hat mich auch mega gefreut, wie er sich nach dem Spiel gefreut hat. Völlig zu Recht. Eine sehr, sehr gute Torwartleistung heute. Und es ist schade, dass er die nächsten Spiele nicht mehr im Tor steht. Ja, Note 2 für Urbich. Gut,
Ja, da sind wir bei meinem angeblichen Lieblingsspieler, Josip Stanisic. Ja, Stani hat schwache 15 Minuten nach dem Foul gehabt. Ich denke, völlig verständlich. Ich hoffe, es kommt auch im Nachhinein jetzt nicht noch was, dass er da doch trotzdem noch mal irgendwie 1, 2 Wochen pausieren muss. Ähm, ansonsten hat Stani für mich wieder ein sehr, sehr starkes Spiel gemacht. Ja, man muss auch mal sehen, gegen wen er da auf der Seite spielt, welche Akzente er aber auch nach vorne gesetzt hat. Auch wenn nicht alles geklappt hat, so keine Frage. Ja, aber für mich war das eine ordentliche Leistung. Von meiner Seite gibt es die 2,5, bedingt durch diese 15 Minuten, wo relativ wenig zu sehen war von ihm, die ich ihm auch eigentlich auch zugestehen würde, aber trotzdem ziehe ich mal eine halbe Note dafür ab. 2,5 von meiner Seite für Stani. Ja, Opa haben wir gerade gesehen, überragende Zweikampfquote. Hatte auch einen Wackler drin, ähnlich wie Jonathan Tah. Ansonsten bärenstarkes Spiel, ja. Hat dann oft genug auch 'n Kimmich mal 'n bisschen ignoriert und den Ball mal selber nach vorne getragen nach vorne gespielt, ja. Nicht immer über den lahmarschigen Kimmich, gerade in der ersten Halbzeit. Das hat mir sehr, sehr gut gefallen. Ähm, ja, ansonsten stabil im Zweikampf, viel, viel weggearbeitet, oft halt auch nach außen gerückt auf die, Außenseite, wenn Stanisic vorne war. Das war sehr, sehr gut. Ja, Jonathan Tah geht in dieselbe Kerbe rein. Überragende zweite Halbzeit, ja. Wie gesagt, beim Gegentor beim ersten sah er nicht gut aus, muss man ganz klar sagen. Ja, das muss er besser verteidigen, Punkt. Das war aber auch sein einziger Fehler. Ansonsten eine tadellose, bärenstarke Leistung, gerade in der zweiten Halbzeit, was er für Zweikämpfe Guragi hat er ja gleich direkt abgekocht in den ersten beiden Zweikämpfen, da war der gleich raus aus dem Spiel. Ja, der kam gar nicht erst ins Spiel. Ja, also überragend von meiner Seite auch eine Note 2, eine glatte für Jonathan Tah, trotz des Fehlers, den er gemacht hat. Gut, da kommen wir zum ersten, der ein bisschen abgebaut hat, meiner Meinung nach, das ist Conny Leimer. Ähm, Das weiß ich aber noch nicht mal so richtig. Ich tue mich super schwer, heute 'n Conny Leimer zu benoten. Von daher gibt es Note 3. Ich habe ihn über weite, weite Strecken dieses Spiels gar nicht wahrgenommen, ja? Also, das war nicht der Conny Leimer wie sonst, der oder wie auf der anderen Seite 'n Stani, der mit nach vorne marschiert, der versucht, das Spiel mitzugestalten. Das war heute 'n Conny Leimer, der sehr, sehr unauffällig war, ne? Sehr, sehr unauffällig über weite Strecken des Spiels. Ja, in der Anfangsphase war 'n bisschen präsenter. Ähm, das heißt nicht, dass es negativ ist, ja? Ganz im Gegenteil. Es ist ja auch wichtig, dass du hinten stabil bist. Ähm, wahrscheinlich ist auch noch nicht so die Power da oder was, ich weiß es nicht. Man hat's ja auch gesehen, dass er dann ausgewechselt wurde und da schon ziemlich ja, aber gut, das war auch schon die 90. Da ist auch klar, dass man da fertig ist, ne? Also, von meiner Seite gibt's die Note 3. Ich tue mich super schwer, 'n Conny Leimer wirklich gut zu benoten. Ich habe defensiv jetzt nicht viel Schlechtes gesehen. Ich habe ja nach vorne hin irgendwie gefühlt gar nichts gesehen. Ich habe ihn über weite Strecken des Spiels nicht wahrgenommen. Vielleicht, der ein oder andere von euch, der mir da ein bisschen mehr zu sagen kann. Von meiner Seite gibt's die 3 für Conny Leimer. Gut, dann kommen wir zum König itself, der heute den Siegtreffer gemacht hat. Ja, bin ich ehrlich, hat natürlich seine Leistung rausgerissen, ja. Also, wenn ich nur die erste Halbzeit benoten müsste, wäre es 'ne 5, klipp und klar. Er war überall, überall. Er war vorne vor Harry Kane, er war immer in dem Raum, wo 'n Pavlovic hin wollte. Er war immer und überall, hat immer den Ball gefordert und natürlich hat ihn fast jeder angespielt. Pavlovic hat ihn 2, dreimal ignoriert und um ihn rumgespielt, genauso wie Upamecano. Ähm, ey, das ist fein. Wenn er das Pensum hinkriegt, ist das fein, ja? Aber um Gottes Willen, ey, wenn der Gegner so defensiv agiert, wie er agiert, dann komm mal aus'm Schuh, Josch. Junge, hat der das Spiel verlangsamt und verschleppt. Zum Kotzen gewesen, Alter. Ich konnte es mir über weite Strecken gar nicht mehr angucken, ja? Das war 'ne Katastrophe in der ersten Halbzeit.
Zweite Halbzeit war es anfangs etwas besser, umso länger das Spiel ging, war es viel, viel besser. Natürlich auch bedingt dadurch, dass wir Raum hatten und 'n Kimmich gar nicht mehr so dafür da war, unser Spiel irgendwie groß zu gestalten, ja, oder schnell zu machen. Schnell machen ist bei Josh eh nicht so, ja, aber dadurch war es natürlich 'n anderes Spiel. Dadurch war natürlich so 'n Harry Kane, grade wenn Dortmund, uns reingedrückt hat, dann war so 'n Harry Kane in der Zentrale, ja, weil wir eh hinten in der eigenen Hälfte waren und hat das Spiel in die Hand genommen und hat das Spiel schnell gemacht, ja. Das ist halt 'n ganz, ganz anderes Spiel, als wenn der Gegner hinten drin steht und dann Joshua Kimmich unser Spiel gestalten soll aus der Zentrale und das Spiel schnell machen soll. Das war in der zweiten Halbzeit kaum noch gegeben, dass er das musste und von daher war es viel, viel besser. Einmal eine sehr, sehr starke Aktion nach hinten, ja, wo er durchgelaufen ist und den Ball noch, weggenommen hat auf den Querpass von Dortmund, hatte aber auch in der zweiten Halbzeit 2, 3 fahrlässige Aktionen in der Defensive. Das darf man auch nicht verschweigen, ja. Deswegen sage ich ja, das Tor hat ihn auf jeden Fall rausgerissen, meiner Meinung nach. Ähm, nichtsdestotrotz sehe ich die zweite Halbzeit wirklich als gut an. Und ja, wir sind ja heute ein bisschen gnädig unterwegs. Und weil es nun mal der Siegtreffer gegen Dortmund war, kriegt er eine 2,5 von meiner Seite. Mit der leisen Hoffnung, dass ich im nächsten Spiel dann auch mal wieder in diese Riege der Benotung für Joshua Kimmich reingehen kann, ja. Ich vergesse mal so einen großen Teil der ersten Halbzeit von Josh, ja, weil sonst müsste man da eine andere Note geben. Gut, wie gesagt, ich hoffe, dass es der richtige Kicker ist für Kimmich, ähm, dass ihn das wieder ein bisschen mehr pusht und dass er auch mal wieder ein bisschen in den Räumen bleibt, wo er hingehört und nicht versucht, 'n Pavlo da die Räume zu nehmen, weil das war heute in der ersten Halbzeit über weite Strecken der Fall. Ja, dass Pavlo gar nicht in die Räume rein konnte und gar nicht in diese Rolle, um die Bälle schnell zu spielen oder steil zu spielen, weil Joshua Kimmich diese Räume besetzt hat. Damit sind wir bei Pavlovic angekommen. Pavlovic hat 'n gutes Spiel gemacht. Erste Halbzeit, wie gesagt, hatte man so 'n bisschen das Gefühl so: „Ey, das ist hier grade 'n interner Machtkampf über die zentrale Mittelfeldposition." Ja, anders kann ich's nicht beschreiben, Alter, ja? Also, wie oft Pavlovic in den Raum laufen wollte und Kimmich schon da stand und den Ball gefordert hat und dann das Spiel super lahmarschig gemacht hat mit dem Ball wieder nach quer oder nach hinten, war zum Kotzen, ja? Kann natürlich 'n Pavlovic nix für, ja, habe ich grade schon gesagt, hat dann irgendwann angefangen, um Kimmich 'n bisschen rumzuspielen und den Ball trotzdem mal schnell zu machen, ja, und 'n Kimmich einfach mal zu ignorieren. War er nicht der Einzige, auch Upamecano hat das getan. Ähm Irgendwann hat er sich da 'n bisschen damit abgefunden, dass er dann eher 'n Kimmich zugearbeitet hat, ja. Zweite Halbzeit dann sehr, sehr stark auch in den defensiven Räumen gewesen, wenn's nötig war. Ähm, war aber natürlich nicht so präsent heute wie sonst, ja, weil, wie ich grade schon sagte, so Kimmich ihm den Raum genommen hat, mal wieder, ja. Kimmich hatte heute 'n sehr, sehr starken Geltungsdrang gefühlt. Ja, ich habe Conny Dyer mal 'ne 3 gegeben, den ich kaum wahrgenommen habe. Dann kann ich Pavlovic nicht auch 'ne 3 geben, Alter. Kriegt Pavlovic auch die 2,5 von meiner Seite. Ähm, ne, komm, ich mache Pavlovic die 3 und ich mache Conny Dyer mal die 3,5. Ich brauche da 'ne Abstufung. Ich kann das nicht auf eine Stufe bringen. So, machen wir's. Gut, damit kommen wir in die Offensive. Ja, da haben wir uns heute 'n bisschen schwer getan. Ja, Michael hat noch 'n bisschen was versucht, hat auch gleich die ersten 4 Minuten das Publikum super gegen sich aufgebracht. Ja, hat mir sehr, sehr gut gefallen. Gleich mal 'n bisschen noch mal die Emotionen gepusht, ähm, mit seinem Späßchen, hat mir sehr, sehr gut gefallen. Ansonsten hat Michael super viel versucht, ja, super viel. Ob erste Halbzeit, ob zweite Halbzeit, hat super viel mit nach hinten gearbeitet, ja, teilweise im Vollsprint. Hat mir sehr, sehr gut gefallen. Hat natürlich 'n super schwierigen Stand gehabt, ne, das muss man auch sagen. Hat auch ein zweimal gut auf die Socken gekriegt, obwohl es dann noch nicht mal 'n Foul gepfiffen wurde. Da habe ich mich auch gefragt: „What the fuck is going on?" Das war 'ne klare gelbe Karte, erste Halbzeit, wo ihm voll auf 'n Fuß gelatscht ist.
war kein Foul, ne? Passiert halt. Ist okay. Ähm Hat's natürlich schwer gehabt dadurch, ja. Hat's natürlich auch schwer gehabt, weil Serge Gnabry aufm Feld war. Katastrophe, der Mann, ja. Es war einfach keine vernünftige Anspielstation da, mit der Michael dann, es sei denn, Stanisic ist halt aufgerückt, mit dem Michael da irgendwie zusammen agieren konnte. Wenn, dann wurde oft Kimmich eingebunden, der das Spiel dann wieder super lahmarschig gemacht hat. Ähm, Man hat den Riesenunterschied gesehen, als Musiala aufm Feld war. Hast du direkt gesehen, ja? Das war sofort 'n Zusammenspiel, da war sofort viel, viel mehr Power drin, ja? Da wurde auch mal die Seite überladen, die rechte Seite. Das gab's mit Gnabry aufm Feld gar nicht. Ja, der ist irgendwo im Niemandsland rumgetingelt. Ähm, ja, Michael habe ich gut gesehen, engagiert gesehen, aber der letzte Kicker hat natürlich heute gefehlt. Hat natürlich auch 'n bisschen Pech gehabt. Nichtsdestotrotz noch die Flanke da reingegeben, ja? Ähm, ja, 2,5 von meiner Seite auch für Michael. Damit gehen wir über Serge Gnabry erstmal durch die Mitte. Ja, zum Glück hatte Serge die eine Aktion. Ansonsten hätte Serge 'ne Note 5 kassiert von meiner Seite. Da wir bei Kimmich auch sehr gnädig waren, bin ich bei Gnabry heute auch gnädig, gebe ihm die 3,5 für die Torvorlage. Ansonsten war das 'ne bodenlose Frechheit, die Leistung, die ich heute gesehen habe von Serge Gnabry, der absolut nicht zugegen war. Der war über weite Strecken nicht Teil dieses Spiels. Ich weiß nicht, was der Mann getrieben hat. Ob der zwischendurch mal 'ne halbe Stunde in der Kabine verschwunden ist, so hatte man das Gefühl, zusammen mit Conny Leimer und haben 'n bisschen Doppelkopf gespielt. Ich weiß es nicht. Gut, wir spielen natürlich keinen Doppelkopf, wir spielen natürlich in Bayern Schafkopf oder Schafskopf. Ähm, keine Ahnung. 3,5 von meiner Seite, weil wir heute gnädig sind, weil es gegen Dortmund war. Luis Diaz, da ist er. Super schweren Stand gehabt heute, super schweren Stand, aber auch viel dadurch bedingt, dass er fast keine Unterstützung von Conny Leimer über seine Seite hatte. Ja, ich weiß nicht warum. Keine Ahnung, vielleicht war das heute so der Plan, dass wir immer eher mit 3 hinten bleiben, mit Opata und Conny. Das kann gut sein. Luis Diaz hat super schwierig gehabt, hat super viel versucht, viel geackert, viel gerackert. Ähm, Nach vorne super glücklos gewesen, 1, 2 halbe Aktionen gehabt. Von meiner Seite Note 3 für Luis Diaz heute. Ja, damit kommen wir zum Spieler des Spiels natürlich. Ähm, Heavy Maschine Kane hat wieder geliefert. Ja. Ähm, Note 1,5 aufgrund der ersten Halbzeit mit 13 Ballkontakten. Aber das ist halt, was ich meine. Ja, Dortmund war über weite Strecken 20, 30 Meter in der eigenen Hälfte. Da kann sich kein Harry Kane fallen lassen und das Spiel gestalten. Ja, da bist du auf die Spieler dahinter angewiesen, à la Kimmich, à la Gnabry. Und wenn das passiert, sieht man, was dann passiert. Ja, Katastrophe. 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 Ja, und das ist, wie ich sagte, das ist ja mein Take. Wäre Dortmund dabei geblieben bei dieser Taktik, Alto Belli, wäre das schwer geworden für uns, dieses Spiel rumzureißen. Zum Glück sind sie es nicht geblieben. Harry Kane hat das Tor überragend gemacht, natürlich überragend rausgespielt mit Josh, ja, mit Kimmich und Gnabry. So, keine Frage. Deswegen sind wir heute auch ein bisschen gnädig, weil das war die erste gute Aktion von beiden. Und die zweite gute Aktion war das Tor von Josh. Aber es war natürlich, oder es hat nichts daran geändert, dass es völlig richtig war, 2 Minuten später oder so Serge auszuwechseln. Ja, weil das war eine Frechheit, diese Leistung. Ähm, Harry Kane, danach den Elfer noch gut gemacht, ja, die richtige Power gehabt, so dass Kobel den nicht besser halten konnte. Kobel hat es gut gemacht, die eine Seite angetäuscht, dann in die andere gesprungen. Aber Harry Kane hat genug Wucht dahinter gehabt, das Ding reingemacht. Und danach war Harry Kane so wichtig, ja, so wichtig. Habt ihr das gesehen, wo er 2, dreimal auf Außenverteidigerposition wieder war, auf der Sechserposition und da die Bälle festgemacht hat, auch dann in der Zentrale so 15, 20 Meter in der eigenen Hälfte, die Bälle festgemacht, gedreht, gewendet, 3 Dortmunder stehen lassen und vorne versucht, die Jungs ins Spiel einzubinden und unser Spiel schnell zu machen. Das ist, was ich meine, ja. Wenn wir Raum haben,
wenn wir auch mal ein bisschen nach hinten reingedrängt werden oder uns zurückziehen und ein Harry Kane sich dann fallen lässt und dann die Bälle dahin spielen kann, dann ist Kimmich kein Faktor. Ja, Kimmich ist dann 'n Faktor, wenn der Gegner hinten tief drin steht und er unser Spiel gestalten soll, ne? Da sollte er dann eher den Raum freilassen und Pavlovic den Raum geben. Kurz noch zu Kimmich an dieser Stelle. Erste Halbzeit war aber er auch der Einzige, der einen Schuss genommen hat aus der Distanz, ja, und das war völlig richtig so. Der war zwar kacke, der Schuss, aber er hat ihn genommen, ja. Ähm, aber auch da, das war dann auf einer halblinken Position, ne? Also, normalerweise ist Kimmich ja, wenn sie schon auf einer Höhe sind, der rechte Part. Ja, aber er hat selbst da noch auf der halblinken Position Pavlovic den Raum gestohlen. Also, das war eine Farce, was Josua in der ersten Halbzeit gezeigt hat. Also, Harry Kane, Spieler des Spiels, wie so oft in den letzten Wochen, ja, wieder ein Doppelpack geschnürt, 30 Tore jetzt nach 24 Bundesligaspielen. Hut ab dafür und ja, am Ende des Tages aus meiner Sicht ein verdienter Sieg aufgrund der zweiten Halbzeit. Aber auch Chapeau an Dortmund, dass sie in der zweiten Halbzeit so mitgespielt haben. Sonst wäre das Spiel niemals so zustande gekommen, wie es dann gekommen ist, ne? Gut, kommen wir noch zu den Auswechselspielern. Angefangen bei Jamal Musiala. Ja, Jamal hat mir 100-mal besser gefallen als Serge Gnabry, aber das war jetzt auch nicht der große Maßstab, denke ich. Bekommt von meiner Seite trotzdem eine 2,5. Jetzt noch nicht mal bedingt auf irgendwelchen großen Offensivaktionen, obwohl da ein paar ganz gute Aktionen bei waren, gerade im Zusammenspiel mit Michael, habe ich schon gesagt, ja, dass sie dann auch die Seite überladen haben, dass auch Michael da mal auf der Zehnerposi war und sowas. Aber einfach auch, wie er gefightet hat, ja. Der war direkt da, direkt drinne. Das war kein Vergleich zu Serge Gnabry, den du gar nicht wahrgenommen hast über weite Strecken, ja. Jamal Musiala hat auch am eigenen 16er gefightet und die Bälle gemacht, ja. Vorne gefightet, da auch in der richtigen, Situation das Foul in der Dortmunder Hälfte gezogen und solche Sachen. Ähm, Hat sich sonst fallen lassen, auch in die Räume und versucht, den Ball da zu bekommen und das Spiel dann auch mal zu machen. Auch das hast du von einem Serge Gnabry nicht gesehen. Natürlich ist da noch nicht alles gelungen, natürlich fehlt da noch ein bisschen was, aber Jamal ist auf einem guten Weg. Und heute war da auch nichts mit: „Ach, ich werfe mich mal hin und meh, meh, meh.“ Das war heute gut und von daher eine 2,5 für Jamal. Gut, die nächsten 3 Spieler können wir natürlich nicht mehr bewerten, ne? Die kamen dann für die, ich glaube, am Ende waren es knapp 6 Minuten Nachspielzeit, angefangen bei Tom Bischoff. Conny Leimer war platt, dann kam Tom Bischoff, hat 'n Rechtsverteidiger gegeben. Stanisic ist auf die linke Seite gegangen. Es war aber jetzt auch nicht mehr so, dass Dortmund da noch irgendwie große Anstalten gemacht hat. Was heißt nicht keine Anstalten gemacht? Sie haben es ja versucht, sie wollten unbedingt den Sieg dann noch, gerade nach dem 2:2. Ja, aber wir haben's aber eigentlich einfach gut gemacht. Ja, so, das muss man mal sagen. Und Tom Bischoff war gleich drinne, war in den Aktionen, war zu sehen, hat mir ordentlich gefallen. Dann haben wir noch Minjay, der auch noch reinkam, sogar dann noch mal 'n bisschen später. Hier steht ja nur 90. Tom Bischoff kam ja noch ein bisschen eher rein. Minjay und Leon, weiß ich gar nicht, 92., 93., irgendwie sowas für 2 Minütchen. Ich habe Minjay auf dem Platz nicht mehr wahrgenommen, wenn ich ehrlich bin, ja. Ja, er wurde eingewechselt, steht so auf dem Spielberichtsbogen. Und dann haben wir noch Leon Goretzka, der für Kimmich kam. Ähm, ja, Leon war gleich da, war präsent, hat Präsenz ausgestrahlt. Das ist, was du sagen kannst bei 2 Minuten Spieleinsatz, ja. Also, wie gesagt, über die Auswechslung kann man ein bisschen streiten da in der 90. Minute. I don't know. Vielleicht sollte es einfach auch noch mal 'n Geschenk an die Spieler sein, die da eingewechselt wurden. Ich weiß es nicht. Ich kann es euch nicht sagen. Ähm, ja, ich denke, die erste Elf wissen wir jetzt, sieht man aus den letzten Wochen, ja. Ähm, aber da quatschen wir mal am Montag im Stream 'n bisschen. Das ist jetzt so weit. Wir sind schon bei 35 Minuten. Leute, kurz und schmerzlos, rot-weiße Grüße gehen raus. 3:2 gewonnen. Zack, bum, bang, dengeleng. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.